Probier mal den Zustand, den ich gerade habe, ein bisschen zu erklären. Ich habe das so ein bisschen gesehen wie so ein Hyperfokus. So, es geht nur Velofahren ans Ziel, möglichst schnell. Ein bisschen hat es auch ein bisschen etwas davon, dass man wie so ein bisschen out of body ist. Also wie man beobachtet sich dabei, wie man gerade Velo fährt. Und irgendwie Anstrengung oder Weh oder keine Ahnung was, das ist gar nicht wirklich ein Konzept. Also es ist nicht, Anstrengung ist nicht mit negativ verbunden. Anstrengung ist einfach, du nimmst es wahr, es ist ein Signal, das dir der Körper sendet. Das, was du gerade machst, ist anstrengend und das ist aber wie so ein bisschen neutral. Wenn etwas weh macht, wenn man irgendwie sich neu spürt, ist das mehr so einfach ein Signal für: Hey, probier dich wieder darauf zu achten, richtig zu pedalieren. Und nicht so: Aua, das macht weh, ich will, dass es aufhört. Natürlich ist es nicht 100% losgelöst, aber ich glaube, so kann man es am besten irgendwie so plus minus in Wort fassen. Und es ist halt für jetzt zum Fahren ist es halt sehr nice, weil einfach alles von selber geht.